Richtung stehen 1800 Athleten. Also so. Also ich weiß noch, vor dem Start hat mich ein Amerikaner gefragt, was singst du da? Weil die haben alle die amerikanische Hymne gesungen. Ne? Und ich habe mir gedacht, nein, ich singe die österreichische, mir ist das scheißegal. Und das hat aber keiner verstanden dort. Ne? Also Neger haben mich angeschaut, Chinesen haben mich angeschaut, ich bin da gestanden, Land der Berge und aus dem Hubschrauber fällt der Startschuss. Jetzt, wie gesagt, das Aviso schaut folgendermaßen aus. Bitte schwimmen Sie in Ruhe weg beim Start, weil es gibt ein Viertel des Starterfeldes, fällt verletzt aus. Also das heißt, 1800 rennen los, schwimmen. Also Sie glauben, Sie sind in einer Waschmaschine, weil Sie strecken die Hände aus, sind die Beine vom Vordermann da, hinten hängt dann um bis zur Schwimmhosen und rechts und links ist sowieso alles da. Das heißt, auf die Plätze, fertig, los, Abmarsch. Und ich habe aber, der Hans hat mir gesagt, einen wesentlichen Satz, damals, den habe ich mir gemerkt, beim Einschmieren, also wir hatten keine Neoprenanzüge, das heißt, der Willi Dunkel hat mir seine berühmte Blumensalbe mitgegeben. Also ich habe oben gehabt, glaube ich, 27 Geschichten. Der Hans hat mich eingeschmiert, 1 Stunde. Und er hat mir nur in die Augen geschaut, also er ist ein höchst sensibler Mann, der alles kann. Und hat gesagt, Sepp, hast du Angst? Sag ich, nein, Hans, ich habe mich heute entschieden. Und das für mein ganzes Leben. Entweder hast du Angst oder hast du Freude bei dem, was du tust. Ich habe mich heute für die Freude entschieden. Ich habe... Dann hat man mir noch gesagt, wahrscheinlich sind ein Viertel Verletzte. Pass auf beim Schwimmen, schwimm nicht zu schnell an, in Ruhe. Für die Insider, man schwimmt dort die 4 Kilometer in einer Stunde, also 50 Minuten und dann kommt man raus. Und ich habe gesagt, Hans, ich habe mich für die Freiheit entschieden, 1:10. Sagt er, was heißt 1:10? Sage ich, wenn ich untergehe, nehme ich 10 mit. Das verspreche ich. Da reiße ich vorher alle anderen nieder, bevor ich da untergehe. Es ging dann los, ich kam raus und ich hab bei dieser letzten Nacht einen Albtraum gehabt. Man muss die Räder angeben in einem Park für mich. Also Sie sehen 1800 Fahrräder in der Wechselzone. Und mein Albtraum war, ich komme vom Schwimmen raus und ich sehe nur ein Rall, das ist meins. Weil dann hätte ich gewusst, ich bin letzter vom Schwimmen. Ich bin aufgewacht und habe mir gedacht, und wenn ich bewusstlos wäre, übrigens, das ist auch meine persönliche Grenze, die Bewusstlosigkeit, ich mache die Dinge so lange, ich bin ja gesund, nicht, bis ich bewusstlos bin und dann mache ich halt eine Pause. Und habe dann nachher gedacht, ich fahre mein Rad wie noch nie in meinem Leben und ich werde schon irgendwann zurückkommen. Ich bin am Platz 100 zurückgekommen von den 1800, es war noch nie ein Österreicher Tour. Übrigens bei der Einweisung ist ein richtiger deutscher Kiebel für die Einweisung zuständig gewesen, die letzte halbe Stunde. Der war schon 4-mal in Hawaii, ist auch eine ziemliche Größe. Und der hat gesagt, ich habe gehört, da ist ein Österreicher. Sage ich, ja, ich, ganz klar, hinten. Ich war damals noch nicht so gut benannt, wie dann werden sollte. Und er hat gesagt, du musst aufpassen. Sage ich, mich interessiert das nicht, was du sagst. Es waren, glaube ich, 40 Deutsche dort. Sagt er, was meinst du jetzt? Ja, sage ich weiß nicht, wie das geht, ich habe keine Ahnung, aber wenn ich bei dir vorbeifahre, dann sage ich das. Es kam auch im Bewerb dann so weit, dass ich besser war, zumindest einmal wie der beste Deutsche. Jedenfalls, ich bin am Platz 101 gefahren und habe mir gedacht, so, und jetzt greife ich richtig an. Das ist meine Laufstrecke. Es ging vom Hotel wie
Sie alle wissen, die haben einen Kalvarienberg, haben sie alle einen Kalvarienberg, also ziemlich steil weg. Und ich bin, glaube ich, angegangen die ersten 2000 in 6 Minuten. Also das weiß ja jeder von euch. Nur beim Kilometer 2100 bin ich bewusstlos geworden. Also ich habe aus Sauerstoffmangel nicht mehr können, aus, zack, bumm. Auf einmal spüre ich ein Kribbeln am Bauch und der Hans hat mir gesagt, wenn ein Arzt kommt und nimmt dir die Nummer ab, ist aus. Gut. Na, es kribbelt, ich erwische in seine Hand, sage ich erstens, wer bist du? Sagt er, ich bin ein Arzt. Zweitens, was ist passiert? Sagt er, Sie liegen schon da 57 Minuten. Es ist aus für Sie. Sag ich, haben Sie einen Vogel? Jetzt haben Sie einmal die Hand weg, auf was für einem Platz bin ich? Sagt er, 450, vergesse ich nie. 450. Habe ich gesagt, jetzt geht's richtig los. Jetzt bin ich hart. Dann bin ich auf und laufe zum Kilometer 6, wo das Fernsehen und alles gestanden ist. Und ich muss so arg ausgeschaut haben, dass mein Trainer, der mich geliebt hat bis zum heutigen Tag, der hat gesagt, Herr Sepp, es ist fürchterlich, wie du ausschaust, komm raus. Also fast so, wie wenn ich mit dir rede und du sagst, hinter dir gibt es eine Erscheinung im 7. Leben. So muss ich ausgeschaut haben. Jedenfalls sage ich, Hans, gib die Hände weg, wir greifen jetzt richtig auf. Ich bin erst beim Kilometer 6. Da gibt es ein berühmtes Bild. Übrigens, all diese Geschichten, die ich erzähle, hat der beste Sportjournalist, der mich 40 Jahre begleitet hat, der Metzger Josef, geschrieben. So ist dieses letzte Buch entstanden. Ich habe schon ein paar geschrieben und da sind auch die Originalbilder drin. Und ich weiß noch, also als Insider, die letzten 10.000 bin ich in 32 Minuten gerannt und bin noch am Platz 170 vor, wobei, Sie müssen sich vorstellen, Sie laufen aus der Wüste eine nach Kona und das sind rechts und links 800 Meter, also 400 Meter runter, 400 Meter rauf. Und da sitzen 60.000 Leute. Also da ist ein derartiger Kessel und die Hölle los. Ich glaube Ärger in Wahrheit, wie am Hahnenkamm. So, nein, ich komme zum Ziel, überhole einen nach dem anderen, fühle mich immer besser, passt. Und auf einmal kommt der Hans entgegen, 800 Meter von Ziel und sagt, also Sie müssen sich vorstellen, beim Marathon überholt man nicht so viele Leute. Also es taucht am Horizont einer auf, dann wieder, eine zache Geschichte. Und auf einmal sagt er, auf die letzten 800 Meter sind 8 Leute, die kannst alle überholen. Na gut, ich denke mir, jetzt schalte den Turbo ein, 800 Meter nur mehr, ich bin eh schon daheim. Renne mein Leben und es gibt ein Foto, wo ich den 8. 20 cm vor der Ziellinie überholen. Wir dann wieder bewusstlos, war eh wurscht, hau mich eh aus und es gibt das Foto, wo ich eben genau antritt, über die Ziellinie komme, habe praktisch auf 800 Meter 8 Plätze gut gemacht und ein Amerikaner spuckt mir an. Also mit der letzten Kraft, die er auch gehabt hat. Später habe ich ihn dann getroffen und gesagt, wieso hast du das gemacht? Sagt er, weil so eine Aktion darf man nicht mehr machen in Hawaii. Dass man irgendwen überholt auf die letzten 100 Meter. Habe ich gesagt, ja, das ist deine Meinung, in Feldbach schon. So kann man vorbeirennen. War gut. Das war für mich Hawaii. Ich habe dann aber auch gesagt, nicht, weil 5 Jahre gab es die Sportart Triathlon nicht. Weder in Europa noch sonst wo. Und ich bin dann heimgefahren, natürlich gab es diesen Fernsehbeitrag, der dann das Ganze ins Rollen gebracht hat. Und ich habe dann gesagt, ich verspreche euch, dass das die schnellst expandierendste Sportart nach dem Zweiten Weltkrieg wird, weil es kann nicht sein, dass ihr sagt, weil überall, wo ich geredet habe, hat jeder gesagt, kennen wir nicht, was ist das? Dass man wirklich sagen konnte, die Sportart ist von einem Österreicher besetzt und es geht los. Also für Sie zum näheren Verständnis, ich habe dann geglaubt, jetzt weiß ich auch, was das ist, im nächsten Jahr mache ich das gescheiter. Karl,
Ich verspreche dir, ich bin gleich fertig. Nein. Nein, auf alle Fälle, ich probiere es nochmal. Ich bin dann, weil ich wollte unter die privilegierten Schiene, die erste Reihe waren 100 Rad. Und Sie müssen sich vorstellen, so wie der Klammer da, werden dort 40 Athleten mit dem Privathubschrauber hingebracht, von Serviceleuten betreut, eigene Kollektionen, also da wird alles gespielt. Und dann habe ich gesagt, ich will unter die ersten 100. Ein Jahr habe ich jetzt Zeit. Zweites Jahr war ich 73. Und war noch mit dem Start, war ziemlich gut, also 3-mal Hawaii. Auf einmal fliegen wir von Hawaii heim und einer sagt zu mir, du Sepp, hast du Zeit nächstes Jahr? Ich sage, nicht nur nächstes Jahr, ich habe eigentlich viel Zeit und immer, weil ich habe 24 Stunden am Tag. Wir machen den ersten Triathlon in Alabama, Doppeltriathlon. Gab es nicht vorher auf der Welt. Sage ich, was ist das? Sagt er, du schwimmst im Tennessee River, der ist ungefähr 4-mal so breit wie die Donau. Man wird von einem Pfadfinder mit einem Kanu begleitet, weil sie komplett die Leute so verlieren, dass sie gar keiner mehr sieht. Schwimmst 8 Kilometer, dann 360 Kilometer am Radl und ja, 2 Marathons halt. Ne? So geht zum Hans, das mache ich. Ich fahre dorthin. Das ist mir wurscht. Ich habe kein Geld, ich habe gar nichts, aber ich fahre dorthin. Auf einmal kam von der Sporthilfe, die mich komplett, also ich hätte schon eine Chance gehabt, dass ich in Hawaii und auf Stockholm komme über die Jahre, aber ich habe auf einmal zum Entsetzen aller gesagt, ich fahre nach Alabama, ich fahre nicht mehr nach Hawaii. Gut, hat der Krims gesagt, alles gestrichen, Autoweg, Radlweg, alles weg. War mir aber wurscht, habe ich mir gedacht, gut, dann gehe ich auf die Post, da habe ich 100.000 Schilling gespart, mit dem fahre ich dort hin. Also der Veranstalter schreibt, Sie müssen ein Wohnmobil haben, Sie müssen 3 Ersatzräder haben, Sie müssen einen Arzt dabei haben und 2 Betreuer. So geht man dort an den Start. Meine Geschichte war, ich habe einen Rucksack gehabt, einen schwarzen Trainingsanzug. Für Frauen, den braucht man nicht waschen, der kann ruhig dreckig werden. Habe mich 10 Kilometer außerhalb von Huntsville, Alabama, in ein Motel begeben. Habe aus Geldmangel nie ein Taxi gehabt, dass ich mir die Strecken anschauen habe können. Ich habe nur zum Organisator gesagt, bitte sind Sie nett und holen Sie mich zum Start an, dort. Daraufhin hat er gesagt, ja, da gibt es einen Trottel, der ist aus Österreich, der geht da an den Start. Aber das ist eh gleich vorbei, weil das geht ja gar nicht. Ja, ich bin dort allein gesessen, eine Woche, und dann kamen sie und wir fuhren zum Start. Ich habe natürlich, wie gesagt, mich für die Freiheit entschieden und habe auch realistisch gewusst, das kann nicht gut gehen. Aber ich gebe halt einfach alles. Und da komme ich dann in einen Bereich rein. Ich hatte eine Bezugsperson, mit der habe ich täglich geredet. Also so wie man mit Gott redet, so redet man, wenn man allein ist und in der Not ist, mit einer ganz lieben Frau. War das in meinem Fall, das war meine Oma. Ich habe gesagt, du Oma, hoch zu. Ich habe nur eine Radlgarnitur mit, wenn ich einen Botschen habe, auf die 360 Kilometer ist das Rennen aus, erledigt. Also für das bist einmal du zuständig, dass ich keinen Botschen habe. Ich gebe alles. Was das wert ist, wird man sehen. Ich muss dazu sagen, zur damaligen Zeit war 12 Jahre meine Großmutter tot. Habe einen irrsinnigen Draht zu ihr gehabt. Ich ging zum Start und habe gewusst, 8 Kilometer Vollgas war meine Einstellung. Ohne Rücksicht, was kommt später, keine Ahnung. Ich habe dann in weiterer Folge den Start eben erlebt. Die einzige, also bei der Wettkampfbesprechung hat der Wettkampfleiter gesagt, hat irgendjemand eine Frage? Sag ja, entschuldigen Sie, ich aus Österreich, gibt es da Krokodil, weil da habe ich keine Chance. Nicht, wenn da eins daherkommt, ich kenne nicht. Was soll ich dann tun? Krokodil. Aber nicht in Form einer Handtasche, sondern real. Es war dort so arg mit dem Wasser, dass ich mir gedacht habe, wenn da eins daherkommt, ich weiß nicht, was ich tue. Ich war ja noch nie da. Dann habe ich mir gedacht,
Uhr weg, alles weg, Kraft, Raum, Zeit löse ich auf. Ich gebe alles. So, Start. Nein, ich fahre die 8 Kilometer, gebe alles. Komm außer, stand die Wettkampfleitung, viele Zuschauer, also für Sie, Huntsville, Alabama ist das Raketenzentrum der Welt damals gewesen. Werner von Braun hat dort mit allen Ingenieuren gearbeitet und ist ziemlich bekannt in Amerika. Huntsville, Alabama. Komm außer und da war ein Damm. Auf dem bin ich aufgerannt, keine Ahnung, also hau ihn auf, alles auf, renn außer und der Wettkampfleiter erwartet mich. Und während ich auf dem Parkplatz schaue, weil es war ganz normal, jeder Wettkämpfer bekam einen Parkplatz und da hat er sich können einrichten für einen Wettkampf. Komme ich auf, ich denke mir schon während dem Schwimmen, na ist ja wurscht, wenn ich eben nur nicht im hinteren Feld bin, bin ich eigentlich schon zufrieden. Und ich schaue oben auf den Parkplatz und sehe folgendes Bild. Ein Amerikaner, der zieht sich um und ein Portugiesen, der ist auch bewusstlos im Parkplatz gelegen, hat rechts eine Salzlösung gekriegt und links einen Blutbeutel. Daraufhin sage ich zu dem, entschuldigen Sie, was bin ich jetzt? Wo liege ich da im ganzen Starterfeld? Sagt er, gratuliere, Sie sind super geschwommen, 3. Platz. Daraufhin sage ich, na, Sie irren Sie, weil der mit den Sageln liegt sicher noch länger da, jetzt bin ich einmal Zweiter. Bin runtergerannt, über den Norden und einmal weg. Bin ich weggefahren und habe mir gedacht, ich fahre jetzt die ersten 100 Kilometer mal an, bis alles aus ist. Sie müssen sich vorstellen, normalerweise sind nicht Bilder drin, wird der Athlet, also wird dem einmal jeder, du kennst das, wenn er die Hand hebt, ich brauche was zum Trinken und so weiter, kriegt er das. Bei mir hat das so ausgeschaut, dass mich der Wettkampfleiter gefragt hat, haben Sie einen Durst? Sage ich, ja, ich brauche halt schon was. Nicht? Sagt er, ja, in 70 Kilometer ist die offizielle Verpflegstelle. Jetzt musst du einmal, wenn du leer bist, dann 70er noch fahren. Wurscht, aber ich habe ihm dann auch was gefragt. Weil ich glaube, ich bin tot schon beim Kilometer 260. Da hat man mir gesagt, ich habe noch mehr 100 zum Fahren und dann die 2 Marathons. Habe ich gesagt, wie schaut es denn aus hinter mir? Weil ich habe das Gefühl gehabt, als Wettkämpfer, also jetzt kommt dann der Bulk, der Erste, und fährt neben mir einfach vorbei, so wie es halt üblich ist. Und er sagt zu mir, Herr Resnick, ich muss Ihnen ehrlich sagen, Sie schauen am besten aus von allen. Also das Feld breckelt nach hinten weg und Sie fahren zum ersten Zubi. Ich habe nie einen gesehen, nicht? Ich habe einfach nur mein Bestes gegeben. In der Steiermark darf man sagen, den Grad gespiebenes Gerstl habe ich schon erreicht gehabt. Also, und bin dann gefahren weiter und habe dann gewechselt in der Wechselzone. Und die Begleiter laufen ja dann mit dem Athleten die 2 Marathons. Und muss heute sagen, es tut mir leid, ich habe um 8 Minuten den WM-Titel verpasst. Also ich bin Vize-Weltmeister geworden das erste Mal, habe in einer Nacht, dieses Bild gibt es, ihr kennt euch aus, 16 Kilo verloren, weil ich bin ins Ziel gekommen und weil ich allein war, haben sie gesagt, da leg dich her, Bub, du schaust nicht gut aus. Und nach 10 Stunden sind sie draufgekommen, dass ich noch immer dort liege. Bin mit einem Nervenleiden heimgekommen, Tierschnallen will man aufmachen, aber zuerst mit dem Kopf rein in die Tier, also es hat nichts mehr funktioniert. Von Reinigung habe ich nur geträumt, von einer Zellreinigung. Ich bin dann heimgekommen und tausende Leute sind am Flughafen gewesen und ORF und alles halt. Und der Hans auch. Er ist noch gekommen und hat gesagt, Bub, in meinem Leben lasse ich dich nie mehr nach. Und jetzt gehen wir an. Ja, und dann bin ich angefangen. Ich muss dazu sagen,
von dort weg habe ich auch sponsormäßig überhaupt kein Problem mehr gehabt, weil es war die Rad-WM, weiß ich noch, vom Zauter Billig und von Meyer, die haben gesagt zu mir, hörst du hast ganz schön zugeschlagen, alle Zeitungen waren voll, Österreicher mischt Amerikaner auf. Und das hat mich schon sehr stolz gemacht. Also ich bin dann nachher zum Zehnkampf der Superstars eingeladen worden, 4-mal. Also war die Wertschätzung da. Ich habe dann einen neuesten Opel Omega von General Motors gekriegt, ich habe Geld gekriegt. Also von dort weg ist die Post richtig abgegangen. Für mich. Das heißt, ich bin noch zweimal nach Alabama gefahren, hat mir alles taugt, habe mein Bestes gegeben. Bis ein Franzose gekommen ist und gesagt hat, Herr Sepp, wir machen wieder was Neues. Ja, was? Ein Dreifach-Triathlon in Grenoble. Zusammenfassend, 8-mal, nur die haben das organisiert und durchgeführt im März. Das heißt, wir hatten keine Neoprenanzüge noch und ich habe mich nur gewundert, nicht, man schwimmt ja 12,5 Kilometer in einem 50-Meter-Becken. Komisch ist das schon, wieso schneit es da? Also während dem Schwimmen, na, dann ist mir eingefallen, ist ja März. Nicht? Also 8-mal ist der Führende ins Spital weggeführt worden wegen Erfrierungen, die sind erfroren. Ich bin, glaube ich, 5. geworden oder was und ich war rundherum zufrieden. Ich wollte irgendwann nur, dass das Leiden ein Ende hat. Weil Sie müssen davon ausgehen, es geht ja Tag und Nacht durch. Übrigens, meine Zeit, die erste von Alabama, war das alles habe ich gemacht in 24 Stunden, 0. Also, das ist schon ein harter Tag. Unbezahlt. Unbezahlt. Ja. Dann habe ich das in Grenoble erledigt, dort war ich 3-mal. Bis wieder der beste Holländer auf mich zukam und hat gesagt, Herr Sepp, ich habe eine Idee. Sag ich, was ist jetzt wieder? Sagt er, wir machen in Amsterdam den ersten Vierfachen. Sag ich, genau, jetzt ist der Zeitpunkt gekommen, was mich alle im Arsch lecken könnt. Ihr wollt ja sowieso nur wissen, was halt dann aus. Ich mache jetzt selber was. Habe mit Fiat gesprochen, habe aus österreichischer Sicht, aus dem Vollen, eine Aktion gestartet, die hat geheißen Ultimo. Ich glaube, ich habe 5 Sport am Montag Sendungen gehabt über Extremsport. Krankenhaus, alle dort. Also alle haben gesagt, ich bin verrückt und das geht ja nicht. Ich habe geplant gehabt 20 Tage für folgende Aktion. Schwimmen von Ceuta nach Gibraltar, also in Wahrheit 17 Stunden. Dann in weiterer Folge ohne Schlafen 4000 Kilometer nach Salzburg, Mineral, über Barcelona, Marbella. Das Einzige, was wir gesagt haben beim Planen, in Genua vergiss nicht links abzubiegen, sonst fährst du unter Österreich vorbei. Habe ich gesagt, nein, das schaffe ich. Und dann habe ich mich in Salzburg in der Kaserne umgezogen und bin nach Wien gelaufen. So, 20 Tage waren geplant und der Krankelhans hat zu mir gesagt, lachenderweise, na, wenn du das in 20 Tagen machst, bist du hier, es ist nur schade, weil am 15. Tag spielen wir Inter Mailand gegen Rapid Wien. Offizielles Europacup-Spiel. Ich sage, wieso? Sagt er, ja, weil das bringt man mit der UEFA schon zusammen, dass dann das Spiel gestoppt wird. Ja, sage ich, habe keine Ahnung, wir müssen jetzt einmal da oben und dann schauen wir mal, wie das geht. Das hat ja noch nie einer gemacht. Ich war dann so gescheit und habe das so gut organisiert gehabt, also alles, was Sie jetzt hören, Sie müssen sich vorstellen, es gab nichts, nur den Traum, es zu machen. Also Sie brauchen Rad, Sie brauchen Sprit, Essen, Logistik, Sie brauchen das Geld, alles. Und ich habe das immer alles allein gemacht. Dann habe ich gesagt, obe nach Ceuta, witzig war nur für mich, also die Originalbilder sind drin, der Tag hat gekostet 250.000 Schilling, das weiß ich noch, da hast du eine super Yacht gekriegt mit einem Skipper, weil man kann bei Gibraltar nicht so ohne weiteres schwimmen. Ne?